Und da haben wir noch was. Jawohl. Da noch. Und da noch was, Grundstöckel. Und Flammenbeere. Ich vermute mal, dass das die Orks sind, oder? Schaut zumindest aus wie e Ork-Patrouille. Was ist das da unten? Was ist das? Toter Varan, schön. Der da. Der steckt den Kopf in den Sand. Da sind Wölfe. Reiß di bloß zusammen, gell, Kumpel. Okay, ich glaub, das wird ein harter Kampf, ha? Wie viel sind das? Drei, vier. Vier Orks. Und die sind ja noch nicht feindlich gesinnt, gell? Aber gleich, wenn ich's eihau. Da gibt's Truhen, schön. Geil. Ja, ein bissel Gold kann ich brauchen. Bin ja eh relativ arm dran. Ein Scavenger. Den hauen wir schnell weg. Ja, da. Tut mir leid. Gut, sag das. Ohne Schaden. Hab ich schon gebessert. Zauberwurzel, Feuernessel und nix mehr. Ich weiß schon, die Sammelwut. Das ist Steingreisch. Muss ich auch mal aufschauen. Ich glaub, da vorn war noch was, oder? Da nicht? Oder? Eine Waldbeere. Und da unten auch noch. Ich kann nicht aufhören zu sammeln. Bin besessen. Wo geht's da hin? Nach Ardea, ja gut, wissen wir. Moment, da ist noch was. Stört euch das, wenn ich das mitnehm? Nicht, gell? Waffenbündel. Stört auch nicht. Wie gesagt, die sind mir nicht feindlich gesinnt, gell? Okay, müsst soweit sein, oder? Da ist noch was. Da hab ich alles geplündert. Jetzt tu ich mal speichern, oder? Nein, noch nicht speichern. Jetzt muss ich mal schauen. Herrscherkraut, das erhöht meine Lebensenergie um 2 Punkte. Was haben wir noch? Goblinbeere, Jagdgeschick, oh, sehr gut. Ebenfalls zweimal. Die Flammenbeere erhöht meine Mana. Gut, ansonsten nix mehr, oder? Was hab ich an Zauber? Telekinese. Tiere zähmen. Eine Eislanze. Ich befürchte, ich mach das auf die altbekannte Weise, gell? Erstmal speichern. Vielleicht nochmal essen. Gut, volle Energie. Ein Krieger, ein Späher, noch ein Späher. Und ich darf nicht vergessen, gell? I muss die Typen absteche. Sonst stehen die widder auf. Des Problem hab i bei de Orks beim Bauernhof aa gehabt. Jetzt, wenn i einen beschieß, kommen alle. I schnapp mer den da. Der mit diesem Riesending da schon, was der hat. Waffe weg! Was, was? Ja, Mara, weg mit dir! Du unverschämter Hund, du. Waffe weg. Hat selber einen in der Hand. Oh Gott, alle haben eine Blutfliege, scheiße. Ein Wolf. Ach so, hat schon die Schnauten voll. Hallo, Blödmann. Oh Gott, jetzt kommen alle. Schön. Diese Idioten. Wenn grad noch einer kommen tät. Sind wir wieder friedlich? Freunde? Nicht, oder? Hab ich dich endlich! Jawohl, einer kommt. Hoff ich zumindest. Bleib stehen, Mora! Schau da dumm. Du Drecksack. Hab ich beschossen. Ha, check das. Wie stech ich den ab? Wie hab ich das gemacht? Ich kann das nimmer. Moment, erst einmal Waffe weg. Ich hab das irgendwie, wie hab ich das gemacht? Kann das nimmer. Du hattest Glück, Mora. Du. Gut. Abgsessen. Passiert das, wenn ich mit der Maus, also mit der linken Maustaste drauf bleib? Dann glaub ich, stech ich ihn ab. Zumindest hab ich das Gefühl. Gut, der erste is im Jenseits. Kommt der da. Hat so Zeit. Hat so Zeit zum Sterben. Scheiße, hab ich gleich Zeit zum Sterben. Wenn alle drei kommen. Ich hau ab. Einer vielleicht. Nee, alle. Der Krieger wird hart, gell? Wissen wir. Diese Wildsau. Hab ich gespeichert, ne, gell? Wie immer. Komm mal da. Okay, hat die gehabt. Moment, erst einmal Waffe weg. Nicht, dass der auf dumme Gedanken kommt, gell? Dann nochmal zuhaut. Jawohl. Ich muss mit dem Finger draufbleiben, auf der Maustasten. Dann sticht er den automatisch ab. Tu mal den da. Und speichern. Und somit hab ich noch zwei. Bewegung bleiben. Trifft er mich vielleicht nicht. Scheiße. Blöde Sau. Hat mich getroffen. Die Kniescheibe. Gut, der ist umgefallen. Schwächeanfall. Okay, Sturm. Weg das, das waren die Orks. Oh, Moment. Muss den da noch abstechen. Wie mach ich das? Macht das wieder net. Wobei. Der steht immer noch schön tot. Gut, das waren die Orks gewesen, gell? Hätt ma erledigt. Wird eh Zeit. Schnell mal was essen. Und schauen wir mal rein in meine Quest. Pass auf, das war jetzt, was war das jetzt? Mit die Patrouillen. Genau, alle fertig. Das heißt, ich kann nach Red Roc zurück und berichten. Mein Lohn holen. Und zwar muss ich deswegen zu Gelford. Ja, da. Kumpel, hops. Ich hops. Die wandernde Ork-Patrouille ist zerschlagen. Sehr gut. Sie waren uns schon sehr nahe gekommen. Gute Arbeit. Hier ist dein Teil von unserem Gold. 500, jawohl. Hat der was? Zeig mir deine Ware. Er hat ebenfalls Rüstungen. 20.000, oh schön. Dieser Halsabschneider. Eine Paladin-Rüstung. 490.000. Ich könnt aber eigentlich meine Stärke ausbauen, oder? Ist natürlich die Frage, bei wem? Moment einmal. Meine Fähigkeiten, gell? Benötigt die Stärke. Dann kann ich jetzt aufsteigen zum starken Schwertkämpfer. Das heißt, ich brauch so oder so Stärke. Ich schau mal obi. Vielleicht lässt sich was machen. Zudem kann ich den Krempel verkaufen, gell? Hab einiges an Orkwaffen gefunden. Die brauch ich gar nicht. Halt, tu mich schnell wieder bissel punchen. Sieben Stück, geil. Her damit. Das hat ja ab 16 Stück jetzt. So, Marlowe. Du hast bestimmt noch Geld. Zeig mir deine Ware. Ja, da ist schon so ein Scheiß drin, schön. Alles von mir. Und zwar Schwerter, brauch ich nicht. Ein rostiges Schwert. Ein Bogen. Und die Orkwaffen, gell? Die brauch ich alle nicht. Bringen aber Kohle. Armbrust brauch ich nicht, weil ich Bogenschütze bin. Und Bolzen brauch ich ebenfalls nicht. Hat der Pfeile? Klingenbolzen. Vielleicht normale Pfeile? Nicht. Dafür Dietriche. Weg das, und somit hab ich 4425 Goldstücke. Hat sich auf jeden Fall gelohnt, gell? Und jetzt muss ich grad noch meine Fähigkeitspunkte verhauen. 14 Stück hab ich. Bloß bei wenige. Oh, da ist noch die Truhe. Die holen wir noch. Stärke. Bei em da. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Jawohl. 14 Stück, das heißt, ich mach zweimal. Gut. Nur weiter so. Somit hab ich 140. Und ich brauch 150, um starker Schwertkämpfer zu werden. Und 10 Lebenspunkte natürlich. Dauert noch e bissel. Das heißt, ich muss noch zwoimal aufsteigen. Mindestens. Das ist die Frage. Hast du Arbeit? Hast du nichts zu tun? Ich hab nix mehr zum Tun. Brauch neue Arbeit. Zeig mir deine Ware. Was hat's denn mit dem Schwert auf sich gehabt? Das da brauch ich nimmer, gell? Ah, 150, scheiße. Das heißt, das hilft mir eh noch nix. Das bringt mir noch nix. Ja gut, was haben wir zum Tun? Ich muss mal schauen. Wir haben ein paar Aufgaben noch. Finde den Rebellenuntergrund in Kap Dun. Die Truhe des Alchemisten. Die kann man uns vorknöpfen. Muss ich nach Kap Dun. Moment. Mach ich so.